Das Open-Air-Highlight. Die Seebühne Bremen. Direkt an der Weser vom 27. Juni bis 3. August. Erleben Sie Veranstaltungsvielfalt live am Wasser. Unter anderem mit Classi do Domingo, Jan Dillay, Chris Norman, Beth Hart, Katie Melua, Till Brönner, La Traviata, Sophia. Das komplette Programm sowie Tickets versandt kostenfrei unter seebühnebremen.de Erleben Sie Ihre Lieblingskünstler live. Untertitelung des ZDF für funk, 2017